So soll es nicht aussehen. Das ist jetzt schon zu viel. Und dann ist es Schrott. Erster Gang, zweiter Gang. Aber ich finde es geil. Weit hinten ist voll geil. Was ist das für ein hoher Bastel? Hey. Du bist es! Heute zerlegen wir den Bollen. Jetzt wird er zerlegt, gewaschen und dann geht es weiter. So, schauen, dass nichts in die Zündung einläuft. Hier unten ist das Fußpedal. Dann schauen wir schon hin. Es sollte alles parat sein. Das Lümpenzweig machen. Also wir putzen schon Maschinen, aber nicht speziell so mit Teilen reinigen. Du kannst auch ruhig mal mit dem Schraubenzieher, das ist so ein bisschen das Gröbste. Ja. Weil er wird ja eh angestrahlt. Tipptopp. Gut. Ist halt ein bisschen eng da. Im Mäckchen hinein. Das hat schon Spuren. He? Ja, da sieht man auch, da haben sie mal das Kolbenfenster gemacht. He? Den Pleuel kann man so testen, oder? Wenn er nach Auf- und Abspiel hat, ist es natürlich extrem schlecht. Das braucht dann aber schon viel. Jetzt sieht man, seitlich hat er ganz minim. Ist jetzt schon ein bisschen mehr als original. Seitlich ist aber normal, das Hand. Ja. Und dann, wenn man so verdreht, ja, dann merkt man, hat er ganz leicht. Ja. Das ist jetzt schon zu viel. Also die sollten so es keinen haben. Jetzt legen wir hier die Kupplung zuerst einmal. Wann ist denn das letzte Mal noch gelaufen? Wissen Sie das? Etwa vor 5 Jahren, denke ich. Ja, schöne Soße, hä? So soll es nicht aussehen. Ja, ein brutaler Schlamm. Ja, aber ist mal Wasser reingelaufen. Und das ist einfach nur die Sicherung. Jetzt hat er so viel Spiel da, oder? Ja. Und das ist natürlich zu viel. Mhm. Jetzt mit dieser Schraube stellst du quasi das Spiel ein, oder? Wenn ich jetzt die ganze Dreieck siehst, dann hat er nichts mehr, oder fast nichts mehr. Ja. Die löst einseitig, ja, komplett, oder? Extrem. Bei dem ist es jetzt ganz extrem, oder? Es ist natürlich ganz schlecht, wenn die natürlich einseitig belastet werden, dann schleift es extrem ab, oder? Dann spanne ich das Ganze zusammen. Dann kann man die rausnehmen. Das sind jetzt da die Federchen, ja, oder? Und man sieht auch, brutal krumm, oder? Ja. Das war auch genau der Grund wahrscheinlich. Ja. Was das Problem ist, sehen Sie hier, die Mitnehmerlaschen, ja, die sind extrem rund. Die sind normalerweise gerade. Und das sind ja die in diesem Kupplungskorb laufen. Da siehst du auch, wie viel Spiel, ja, das hat, ja, oder? Sollte es nicht haben. Also verwenden wir auch nicht mehr. Rauswaschen da. Dann müssen wir jetzt die ganze Sache lösen. Das ist ein einzelnes Teil. Das ist das andere. Mhm. Das ist quasi die Kraftübertragung von der Kurbelwelle, das wir jetzt lösen. Die sind noch gesichert mit so Blechchen, aber die werden sowieso neu. Dann kann man da in der Mitte lösen. Extrem verrostet, oder? Ja. Aber wir heben das nachher mal schnell an die Dings an. Man sieht jetzt hier, das ist ja der innere Teil der Kupplungsscheibe, Kupplungslamelle, das ist das der Mitnehmer. Irgendetwas ist da mal gegangen, oder? Das ist einfach leicht eingelaufen. Mhm. Ich würde es eher zu einem neuen tendieren. Und jetzt hier wieder einen Spezialabzieher. Weil wenn man da natürlich irgendwie mit dem Schraubenzieher oder mit der Zange irgendwie hintergeht, dann verbeugt man den ganzen Kupplungskorb. Mhm. Und dann ist es Schrott, oder? Weil wenn diese Fläche da unten nicht mehr schön eben ist, dann greifen die Beläge nicht 100%, sondern irgendwie so ein bisschen halbpatzig. Und dann bringst du es nie an, dass das recht, dann schleift das mehr als etwas anderes, oder? So, zack, ein Konus. Darum ist der jetzt so mit so einem leichten Knall weggekommen. Ja. Also, kehren wir das Ganze um. Dann haben wir auch wieder einen Halter. Schauen wir den Unterbrecher an und sehen, der ist eingelaufen. Normalerweise sind die beiden Kontakte leicht bombiert, oder? Und das ist da deutlich nicht mehr der Fall. Ist klar, wenn beide Flächen bombiert sind, hast du ganz einen kleinen Punkt, wo sich das berührt. Wenn der löst, ist natürlich viel schneller und sauberer gelöst, oder? So sieht das aus da rein.
Jetzt sieht man, das funktioniert folgendermaßen. Die Welle ist die Antriebswelle, das kommt von der Kurbelwelle her, treibt das an. Und mit dem da hinten ist die Gabel, wie man da sieht. Ja. Und das ist nichts anderes, als dass das Teil hier und her geschoben wird. Erster Gang, zweiter Gang. Da sind dann die unterschiedlichen Grössen auch. Genau. Die sind zwar immer im Eingriff, aber die Kraftübertragung ist entweder von dem oder von dem. Oder? Und dann lohnt es sich wenigstens auch zum Revidieren, oder, wenn es so aussieht. Ja. So, jetzt natürlich hartnäckiges Zeug, wie man hier sieht. Und jetzt tun wir das einfach mit der Messingbürste schnell aufpolieren. Wir haben jetzt den Motor komplett allein, bis auf die letzte Schraube. Glänzt alles wieder ein bisschen im alten Look. Die Lagerstelle, das ist natürlich auch etwas Wichtiges in dem vorgelegenen Kugellager rein. Das darf natürlich ganz minim Spiel haben. Ja. Darum, da, wenn es ein bisschen eingelaufen ist, tue ich das auch ganz kurz, ganz fein aufpolieren. Einfach, dass es wieder eine feine Oberfläche hat. Wenn es nicht passt, muss die Büchse weg und eine neue drauf. Ja. Aber die sind in der Regel noch ziemlich frisch. Motorengehäuse werden glasperlt und nachher gehen sie zum Sandstrahlen zum Lackieren, dass wir die dann irgendwann auch wieder haben. Als nächstes müssen wir hier mal so einen Abend einspeichen. Du als angehender Velomech, ich weiss nicht, das ist sicher auch das Thema dort. Ja, auf jeden Fall. Fangen wir doch gerade mal an. Ich fange immer beim Ventilloch an. 1, 2, 3 frei. Das ist der nächste. Da haben wir noch ein bisschen ein Gefummel da. So, jetzt haben wir mal einen Kreis da. Gut. 3-mal kreuzen. Das Loch, das nach oben schaut. Jetzt kannst du hier eigentlich mal so weiterfahren. Und dann ist das 4. oder? Genau. Ja, wir zwei machen unseren Tank an. Ich muss mich erinnern, das sind die Teile, die haben natürlich weg. Die habe ich bereits abgepflegt und da oben verschliffen und unten. Die 2 Anschlüsse müssen weg. Und da unten habe ich gedacht, da machen wir einfach so eine Breite. Der muss raus und da oben wieder drauf. Ja. Ich habe jetzt gedacht, wir nehmen den wieder zum wieder einschweissen. Ich drehe dann noch den Benzinhahn. Du brauchst noch ein bisschen Platz unten dran und dann das Schläuchchen noch. Darum würde ich den dann hier einschweissen. Also, dann nehmen wir den weg. So. Jetzt haben wir hier ein relativ schönes Loch, wo wir dann aus Blech das Tellerchen schneiden und einschweissen. Oder weil jetzt können wir den wirklich sauber wiederverwenden. Sieht man, der ist hier unten gefaltet. Jetzt spanne ich den nachher auf und tue ihn irgendwo hier dann abstechen. Wunderbar. Er tut es dann nachher sowieso noch verziehen, macht jetzt eine leichte Tool, also kommt noch ein bisschen Material drauf. Und jetzt dasselbe noch hier hin. Jetzt würde ich da mal noch versuchen. He? Also, Benzinhahn, der ist ja auch noch. Angezeichnet haben wir schon. Mal schauen, wie das geht da. Södeli. Also beim Tank wären wir jetzt eigentlich so weit fertig, dass wir den dick schweissen können. Schauen wir mal, ob am 6 Dickschweissgerät etwas taugt. Also, dann würde ich sagen, soll ich dir einmal heben, dass du da punkten kannst. Eben, verbraten ist der Grümpel. Wenn der Elektrode ganz spitz ist, geht es viel besser zum Schweissen. Wenn die Spitze dort so wie rund ist, dann verteilt es eigentlich den ganzen Lichtbogen und dann wird es dort warm, wo man es eigentlich gar nicht will.
könnte sich auf die Räder stellen, bevor du kommst. Ja, sauber. Wunderbar. Gut. Können wir bringen. Gut, dann geht noch das Hintere. Ja, bene. Dann hängen wir den mal drauf. Der Tank ist gemacht für so. Wir haben ihn so. Darum haben wir ihn jetzt mittig oben gesetzt, oder? Aber ich denke, das lohnt sich. Gut. Es ist immer schön, immer wieder wegstehen, ein bisschen schauen. Ja, ist ein Uhr-Tank, oder? Ist ein Uhr-Tank, ja. Frech. Der Punkt kommt aber noch etwa 15 mm runter, sicher. Und dann sind wir mit dem Motor wieder gerade, oder? Ich nehme jetzt gerade mal den Lenker vom anderen Projekt, oder? So ein Anhaltspunkt quasi. Aber ich finde es geil. Weit hinten ist voll geil. Ja, wird heben, hä? Füße mal auf die Pedale nehmen. Heben mal die Hände etwa dort an, wo du denkst, jetzt 60 sogar, hä? Ja, ich denke, der kommt sicher nicht schlecht. Der kommt sicher nicht schlecht, ja. Also, nächster Anhänger, oder? Genau, jetzt müssen wir da das Zeug abhauen. Weil das sind die Guten, da, die Alten natürlich. Die muss jetzt hierher. Ist es auch schön verstaut, oder? Ui, der ist schmäler. Und zwar etwa um 2,5 cm. Das ist ja lustig, hä? Unten da haben wir 80 und da haben wir knapp 100. Was ist das für ein hoher Bastel? Hey? Haben wir noch mal so ein Gerüst da? Ja, vielleicht finden wir eins, ja. Ja, das ist geil. Das ist geil. Also gut, wir sind jetzt hier ein gutes Stück Fürsche gekommen. Den Tank haben wir ziemlich angepasst. Das Einzige, was jetzt ist, hier oben noch ist das Loch. Das geht aber zu einem Kollegen, zum Karosseriespengler. Der macht das noch schön rund zu und tut den ganzen Tank verziehen. Der Motor ist natürlich nur ein Dummy. Den anderen Motor haben wir bereits ja zerlegt und der ist beim Lackierer. Den Sattel haben wir angepasst mit dieser Stahlplatte, haben sie jetzt einmal gepunktet. Das ist noch nicht fix, vielleicht gibt es dort noch leichte Änderungen. Lenker haben wir uns ziemlich entschieden. Dort kommen jetzt mal ein paar Beispiele, die sind bestellt. Die Schutzbleche sind auch in Arbeit, die werden auch extra hergestellt. Neue Anhänger haben wir etwas gefunden, weil wir haben ja gemerkt, da ist alles krumm und schief. Lohnt sich absolut nicht, aus dieser Ruine etwas zu machen. Den denke ich, gehen wir dann bald mal holen. Mit dem neuen Anhänger gibt es dann gerade noch einen neuen Deichsel. Schön im Schwung natürlich da mit dem Rädchen. Und dann weiter hat es noch eine neue Idee gegeben. Kannst du uns vielleicht gerade noch etwas dazu erzählen? Ja, da im Prozess der Arbeit ist die Idee entstanden, dass man da irgendwo noch mit Beleuchtung etwas macht. Eventuell irgendwie Bodenbeleuchtung. Oder dann da am Rahmen entlang unten durch eine Beleuchtung einsetzt. Vielleicht auch beim Anhänger hinten noch eine Beleuchtung. Beim Anhänger ist selber dann auch noch die Frage, wie wir den hier auskleiden. Wenn wir das mit Blech machen oder mit Holz, ob wir ihn dann auch offen lassen. Oder vielleicht sogar mit einem Deckel. Ihr könnt ja noch in die Kommentare schreiben, was ihr gerne sehen würdet. Oder habt ihr schon Erfahrungen gemacht mit Beleuchtungen, mit Befestigung von Beleuchtungen? Oder eben mit dem Auskleiden vom Anhänger, was da sich gut eignet oder eher nicht so. Der Abschlusssatz, weißt du noch? Abonnieren nicht vergessen. Hey, nein, schau, das hat sich schon eingebürgert. Du bist es gewesen. Haben wir das abgemacht? So ein Vogel.